Guten Abend, Horst. Nein, Entschuldigung, also, sicher nicht Stolper. Nett, dass du hier bist. Jetzt habe ich aber Hemmungen. Warum? Spielst du Klavier? Na ja. Na gut, dann sing ich nachher. Pass nur auf, ist gut. Ich nehme dich dann beim Wort. Was spielst du denn jetzt am Anfang? Was soll ich spielen? Keine Ahnung. Na, also ich würde zu Anfang so einen richtig großen Weltschlager nehmen, einen Hit. So was, was in die Ohren geht, weißt du? Gerne Geläufigkeitsübung. Ja. Das kenne ich. Ist aber gut, was? Liegt der Hauch einer quälenden Wehmut für dich in den Räumen durch die. So gut spielt er wieder nicht. Die Träume schon da, ist der Schatten dir nah, der dich fragt. Einsam heute Nacht. Schöne Nummer ist das. Oh, ich habe das ja fabelhaft gespielt, Herr Mann. Danke sehr. Du, Horst. Ja? Ich habe neben dem Angeln noch ein Hobby. Ich imitiere gern Pianisten. Ja? Also am Klavier. Deutsche? Ja, Deutsch. Soll ich dir einen vormachen? Ja, das wäre sehr nett. Kennst du bestimmt. Sehr bekannt. Heißt auch Peter mit Vornamen, Namensvetter. Peter? Na, pass mal auf. Also, ich fange jetzt an. Ich mache ihn nach, ja? Kann ja ruhig nachmachen. Ich bin ja mit ihm befreundet. Na gut. Also, es geht los. Jetzt, ja? Jetzt. Den, wa? Peter Kreuder. Natürlich. Da kenne ich noch einen. Ja? Was? Hör mal zu, ob du ihn auch kennst, ja?
der schräge Otto. Macht der immer so. Wirklich? Ja, ja. Du. Das war ja fantastisch, wirklich. Na, wen machen wir jetzt? Ja, einen amerikanischen Pianisten. Gut. Was ist mit... Errol Garner? Errol Garner. Machst du Errol Garner? Naja, wenn ich kann, wenn ich darf. Na, ich mach die Geräusche, die er macht. Er macht immer so dazwischen... Das mache ich hier. Ist in Ordnung. Ich mach das Leichtere. Noch einer. Ja? Count Basie. Fantastisch. Na, den machst du. Nein, das machst du. Na, du bist der Gast. Nein, das machst du. Na, dann machen wir es zusammen. Okay? Okay. Ich gebe vor, ja? Ja. Vier. 1, 2, 1, 5, 7. Fantastisch. Ja, das ist Basie. Ja, wer lebt und lebt. Ja, aber so im richtigen Moment, so die richtige Note. Ja, im richtigen Moment, jetzt singst du aber. Horst, komm zu mir. Du hast vorhin versprochen, du singst ein Lied und das machst du jetzt. Komm her. Ja, räusper dich mal. Wie die Sänger, nicht? Ja. Soll ich mich selbst begleiten gleich? Also ich gebe dir ein Vorspiel, ja? Nein, mach das, bitte schon. Ja, wie du willst. Nein, bitte. Everybody know my love is only Horst. Hast du gesagt, ich soll ein Lied singen? So kann ich singen. Bitte, mir zuliebe ein Wiener Lied. Hm? Ich ein Wiener Lied? Mir zuliebe. Na, servus. Das machst du was Vorspiel. Bitte. Wären nur du allein. Sing das gleich noch einmal, das war wunderschön. Bitte. Ja. Danke dir. Bitte. Wären nur du allein. So, pass auf. Man sagt zwar in Wern zu Wern, aber hier in dem Lied heißt es Wien. Einfach normal Wien. Normal Wien. Wien, nur du allein. Ja. Du sollst die Stadt meiner Träume sein. Träme. Was ist Träme? Das ist Ungarisch. No kerem, sepem, no jo, istelem, mama, istelem, no Elien. Träme, die Träme. Ich kann das nicht auseinanderhalten. Man sagt zwar in Wien Traum zu Traum, aber ja. Hier heißt es Träume. Richtig normal Träume. Also. Du sollst die Stadt meiner Träume sein. Dort, wo die Alten... Die Alten. Einmal so und einmal so. Na, das ist Wien. Also Alten. Pass auf, eine kleine Zungenübung. Sag einmal Zwirnsknäulerl. Was? Die Alten Häuser blühen, nur steht dort, wo die lieblichen Madel oder Mädeln jetzt? Na, wie hast du es denn gern? Am liebsten blond, würde ich sagen. Madeln gehen, Wien, nur du. Der Meister sitzt. Soll stets gesagte Frau, habe ich die Ehre, Baron, die Stadt meiner Träume sein. Sag mal,
Bassbariton. Tieferes hast du nicht, was? Ich kann noch tief. Dort, wo ich glücklich und selig bin, ist Wien, ist Wien mein Wien. Servus, Peter. Servus. Oh, servus.